Auch dass sie dein Wort vernehmen, jetzt und in alle Ewigkeit. Lukas und Johanna, das war so schön. Dein Vater verzeiht uns das nicht. Schiener war es aber schon. Das hast du selber gesagt. Georg und Maria, so wie dein Vater und mein... Ach, schiener war es. Luki, Hannal. Jetzt reiß dich zusammen. Das wird ein Fema. Augustina! Augustina, ich taufe euch im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen.